zerstört die gesamte Festung. Gib mir eine Minute. Ich bin außer Atem. Für Ulfric und Himmelsrand! Ist aber hartnäckig. Was macht ihr denn? Wir müssen raus aus Helgen. Sofort! Diese Kaiserlichen lagern hier Tränke. Die werden wir brauchen. Hey! Was? Ihr seid gerade rechtzeitig gekommen. Diese Jungen schienen ein wenig aufgebracht über die Art und Weise zu sein, wie ich ihre Kameraden unterhalten habe. Wisst ihr denn nicht einmal, was vor sich geht? Ein Drache greift Helgen an! Ein Drache? Bitte, kommt nicht mit solch einem Unsinn! Obwohl, wenn ich darüber nachdenke, habe ich von dort drüben seltsame Geräusche gehört. Kommt mit uns. Wir müssen hier raus. Ihr habt mir nichts zu sagen, Bürschchen. Habt ihr mich nicht gehört? Ich sagte, die Festung wird angegriffen. Vergesst den alten Mann. Ich begleite euch. Wartet einen Moment. Es sieht so aus, als wäre etwas in diesem Käfig. Macht euch damit keine Mühe. Ich habe den Schlüssel vor Ewigkeiten verloren. Der arme Kerl schrie wochenlang. Könnt ihr da was machen? Wir brauchen alles, was wir kriegen können. Gern. Nehmt all meine Sachen, bitte. Schnappt euch, was ihr könnt, und dann nichts wie raus hier. Kümmert euch um euren eigenen Kram. Na los, beeilt euch! Wo beim Reich des Vergessens sollen wir denn hin? Wo ist der Ausgang? Einen Moment. Ihr werdet Himmelsrand. Ihr seid so gut wie tot!
mir, was ist. Das wird euch lehren, mich zu entgehen. Mal sehen, wo das hier hinführt. Entlang geht es nicht zurück. Wir hatten noch Glück, dass das nicht über uns zusammengebrochen ist. Wir gehen besser weiter. Sicher finden die anderen ihren eigenen Ausweg. Dieser Weg führt nirgendwo hin. Wir sollten es wohl besser hier entlang versuchen. Nieder mit euch! Halt! Direkt vor uns ist eine Bärin. Seht ihr sie? Mit der möchte ich mich jetzt lieber nicht anlegen. Vielleicht können wir uns an ihr vorbeischleichen. Immer schön langsam. Und passt auf, wo ihr hintretet. Oder wenn ihr meint, heute sei euer Glückstag, dann könnt ihr diesen Bogen nehmen. Vielleicht überrumpelt ihr sie. Geht voraus. Ich folge und gebe euch Deckung.